Grüß dich, herzlich willkommen. Schön, dass du mir an meinem Lagerfeuer ein klein wenig Gesellschaft leistest. Ich möchte heute mal über Angst sprechen, insbesondere aber über die Existenzangst. Angst ist ein natürlicher Reflex, der unser Leben vor realen Gefahren schützen soll. Wenn du beispielsweise an einem steilen Abhang stehst, ist es die Angst, die dich davor zurückhält, nicht runterzustürzen. Wenn du vor einem knurrenden Tiger stehst und keine Scheibe oder ein Gitter zwischen dir und dem Tiger ist, sorgt deine Angst für einen Adrenalinausstoß und löst einen Fluchtreflex in dir aus. Gleichzeitig bekommt dein Körper volle Power für deine Muskeln und deine Lunge, damit du so schnell und so lange wie möglich von der Gefahr davonlaufen kannst. Dein Gehirn wird währenddessen nur mit dem Nötigsten versorgt. Denn erweitertes Denken und eine Analyse der Gesamtsituation ist wohl eher weniger notwendig, wenn dir gerade eine Raubkatze an den Fersen hängt. Angst ist also sinnvoll in der Natur und schützt dein Leben. Allerdings gibt es bei uns Menschen eine Option, die ein Tiger beispielsweise nicht hat. Wir können mit unserem Geist kreativ und schöpferisch denken, logisch kombinieren oder planen. Wir haben deshalb die Möglichkeit, unsere Umgebung ganz individuell zu formen und zu gestalten. Durch unser Bewusstsein können wir all das erleben und beobachten. Unser Geist ist mit unserem Körper verbunden, sowohl auf der bewussten Ebene als auch auf der unbewussten Ebene, über das Unterbewusstsein. In Bezug auf die Angst kommt hier aber nun etwas ins Spiel, das dir aber leider mehr schadet, als es dir nützt. Denn dein Geist macht keinen Unterschied, ob eine Gefahr real ist oder nur in deinem Kopf existiert. Er macht auch keinen Unterschied, selbst wenn die vermeintliche Gefahr erst morgen, in einer Woche oder möglicherweise sogar nie auftaucht. Sobald der Gedanke in deinem Geist entsteht und du daran glaubst, sendet dein Gehirn Angstsignale an deinen Körper. Und zwar sofort, in diesem Augenblick. Dein Körper reagiert dann genauso, als wenn wirklich gerade jetzt der Tiger vor dir steht. Wenn du diese Thematik mal ganz neutral aus einer höheren Perspektive betrachtest, ist es sogar total absurd, wie wir auf manche Situationen in unserer sogenannten zivilisierten Welt reagieren. Dein Leben findet nur in diesem Augenblick statt, hier und jetzt. Jede Gefahr, die im Hier und Jetzt auftaucht, ist real und du kannst sofort darauf reagieren. Entweder um ihr zu entgehen oder, wenn es halt dumm läuft, zu sterben. Aber Gott sei Dank laufen bei uns keine Tiger mehr frei rum. Eine Prüfung aber, nur um wieder mal ein Beispiel zu nennen, die erst am nächsten Tag stattfindet, ist im Hier und Jetzt nicht real. Du liegst gerade im Bett und kannst nicht schlafen. Um dich herum ist alles ruhig. Kein Tiger schleicht um dein Bett. Nichts deutet auch nur ansatzweise auf irgendeine Gefahr hin. Du aber liegst mit 180 Puls im Bett, hast panische Angst, 1000 Gedanken im Kopf und kannst überhaupt nicht schlafen, weil dein Körper gerade auf Flucht eingestellt ist. Aber wohin willst du denn jetzt fliehen? Es besteht doch gerade keine Gefahr. Sie ist nur in deinem Kopf. Sie ist nur ein Gedanke. Obendrauf kommt noch, dass eine Prüfung zu keinem Zeitpunkt dein Leben gefährdet. Selbst wenn du durchfallen würdest, du würdest deshalb nicht sterben. Doch obwohl du das weißt, befindet sich dein Körper trotzdem noch im Angstmodus. Warum ist das so? Hier kommt dein Unterbewusstsein ins Spiel. Denn dort ist ein Triggermuster abgespeichert, das dich sofort mit Angst überschwemmt, sobald du einen bestimmten Gedanken denkst oder dich gerade in einer entsprechenden Situation befindest. Die Angst, von der ich hier spreche, ist die klassische Angst zu versagen. Das schließt natürlich noch diverse Unterkategorien mit ein, wie zum Beispiel die Angst, nicht genug zu sein, Vater oder Mutter zu enttäuschen, die Angst, ausgelacht zu werden
oder eben die Existenzangst. Heute spreche ich aber nur speziell über Existenzangst, denn die kenne ich persönlich sehr, sehr gut. Meiner Meinung nach kann Existenzangst nur entstehen, wenn ganz tief in deinem Unterbewusstsein ein ganz schreckliches Horrorszenario abgespeichert ist. In dir ist eine fiktive Geschichte abgespeichert, die dir suggeriert, dass wenn du versagst, also wenn du deinen Job nicht richtig machst und dann gekündigt wirst oder bald keinen neuen Job findest, wenn du die Schule nicht schaffst, die Prüfung nicht bestehst oder, du kein Geld mehr verdienen wirst, deine Wohnung und deinen Besitz verlierst, als Obdachloser auf der Straße landest und dann irgendwann verhungerst oder erfrierst. Ende und aus. Das wird mit größter Wahrscheinlichkeit natürlich niemals passieren. Jeder Mensch hat natürlich andere Bilder. Deshalb kann ich hier nur eben das als fiktives Beispiel nennen, was ich so in mir gespeichert hatte. Die entscheidende Frage ist aber, wie kommt denn dein Unterbewusstsein darauf und wieso glaubst du diesen Scheiß? Nehmen wir mal an, du hättest noch nie überhaupt jemals irgendetwas darüber gehört, was passieren könnte, wenn du deinen Job verlierst. Stell dir mal vor, für dich würde diese Option überhaupt nicht existieren. Was würde dein Verstand tun, wenn du gekündigt wirst? Nachdem in deinem Verstand keinerlei Informationen über Auswirkungen bei so einer Situation verfügbar sind, würde er was tun? Kann er fiktive Zukunftsszenarien simulieren, wenn er keine Informationen hat? Nein. Was würde er also tun? Er würde zurück in die Gegenwart kommen und im Hier und Jetzt nach einer Lösung suchen. Und zwar völlig gelassen, ohne Angst und Panik, da in diesem Augenblick jetzt gerade ja keine Gefahr besteht. Deine Angst kommt nur von den Horrorgeschichten, die du im Laufe deines bisherigen Lebens von anderen gehört hast. Von deinen Eltern, Lehrern, Freunden, Social Media oder das Fernsehen. Wenn du gescheiterte Existenzen gut aufbereitet und mit voller Dramaturgie sehen möchtest, dann schalte täglich RTL 2 ein. Das ist perfekt für alle Menschen, die sich täglich mit neuen Ängsten füttern lassen wollen. Der eine war pleite und beging Selbstmord. Der andere endete als Penner unter der Brücke und wurde erfroren aufgefunden. Herzlichen Glückwunsch. Dort kommen deine Ängste her. Von diesen Geschichten. Es sind aber nur Geschichten. Du weißt nicht mal, ob die tatsächlich so stattgefunden haben. Und selbst wenn, es waren andere Menschen, völlig andere Lebensumstände oder kurz, es waren andere Leben, nicht deins. Dein Leben unterscheidet sich grundlegend von anderen Menschen. Deine Kindheit, deine Jugend, deine Erfahrungen, die du gesammelt hast, all das ist völlig anders. Vergleiche dich deshalb bitte niemals mit anderen Menschen. Du bist für dein Leben selbst verantwortlich. Wenn du die volle Verantwortung über dein Leben und dein Handeln übernimmst und fest an dich glaubst, wirst du aus jeder noch so negativen Situation wieder herauskommen. Deine Überzeugungen spielen hier eine große Rolle. Denn je größer dein Glaube an dich selbst ist, desto größer wird auch dein Vertrauen, dass du es schaffst und dass alles gut wird. Und dieses Vertrauen löst die Angst in dir auf. Selbst wenn ein Gedanke plötzlich wieder kurz Angst in dir auslöst, kannst du sie ganz leicht auflösen, indem du sie dir genau ansiehst, ihren Ursprung erkennst und ganz leicht durch deinen Glauben an dich selbst wieder auflöst. Erkenne die Illusion hinter dieser Angst und bleibe mit deiner Aufmerksamkeit immer in der Gegenwart. Ich hatte in meiner Vergangenheit häufig Existenzängste. Es wurde immer schlimmer und schlimmer und an meinem dunkelsten Punkt war ich arbeitslos, hatte Depressionen, massive Rückenbeschwerden und dachte, ich sei nur eine Belastung für andere. Wenn damals meine neugeborene Tochter nicht gewesen wäre, ich weiß nicht, was ich noch so getan hätte. Aber sie war damals mein einziger Lichtblick, der Funken Liebe,
der mich nicht aufgeben ließ. Und an dem Tag, an dem ich schmerzlich begriff, dass nicht andere Schuld an meinem Desaster hatten, sondern ich selbst, begann mein neues Leben. Ich erkannte, dass mein Leben nicht aus Zufällen besteht, sondern aus meinen Gedanken und meinen Überzeugungen geformt und gelenkt wird. Jedes Mal, wenn ich mir ein Ziel in Gedanken visualisierte, es mit einem positiven Gefühl von Freude oder Euphorie versah und mich durch meine Absicht und meine Handlungen in meinem Alltag dorthin bewegte, geschahen wahre Wunder. Da ich durch mein Urvertrauen bisherige Grenzen überwand, erreichte ich Dinge, die ich nie für möglich gehalten hätte. Ob es der neue Job war oder eine super tolle Wohnung, plötzlich kam das alles. Und zwar mit Leichtigkeit. Es gab Zufälle, die hätte sich selbst der kreativste Fantasy-Autor nicht ausdenken können. Aber eben diese Zufälle bescherten mir all das. Wichtig in diesem Prozess ist aber, dass du sämtliche Zweifel überwindest und immer im Vertrauen bleibst, egal wie negativ die Gegenwart auch gerade aussieht. Raus aus der Angst, hinein ins Vertrauen und in den Glauben an dich selbst. Bedenke, dass auch die Angst eine schöpferische Kraft hat. Sie erschafft dir aber genau das, was du eben nicht haben willst. Ich behaupte jetzt aber nicht, dass es leicht wird, sich aus einer Existenzangst herauszubewegen. Es ist ein Prozess. Aber wenn du jetzt weißt, dass sie nur eine Illusion ist, wenn du ab sofort täglich an dir arbeitest und nicht aufgibst, wirst du Schritt für Schritt erfolgreicher. Und jeder noch so kleine Erfolg macht deinen Selbstwert größer und damit den Glauben an dich selbst. Geh durch die Angst zum Vertrauen in ein neues Leben. Du schaffst das. Ich glaube an dich.